Hallo und herzlich willkommen auf meinem bescheidenen kleinen Kanal. Mein Name ist Laszlo und wenn ihr euch genauso sehr für Klemmbausteine interessiert, wie ich das tue, dann lade ich euch herzlich ein, mit mir einen Blick zu werfen auf die 60389 aus 2023 von Lego City, der Autowerkstatt. 507 Teile, 49,99 € UVP. Ich habe dieses Set für 37 € in der Aktion bei einem großen Drogisten mit angeschlossener Spielwarenabteilung gekauft. Ihr kriegt es im Internet problemlos um die 37, 38 €. Und das, denke ich, ist auch ein deutlich angemessenerer Preis als die 50 € UVP, die Lego aufruft. Wobei wir natürlich wissen, Lego gestaltet diese UVP schon mit dem Blick natürlich auf die Aktionsrabatte. Autowerkstatt ist hier vielleicht ein bisschen irreführend. Das ist eine Tuning-Werkstatt in erster Linie. Es gab aber schon eine Tuning-Werkstatt, die 60258 von Lego. Die hat nochmal so 400 Teile mehr gehabt. Kostet aktuell im Internet, wenn ihr sie sucht, so um die 100 € neu. Würde ich vielleicht nicht unbedingt in Erwägung ziehen, ehrlich gesagt, wenn ich ihr wäre. Das hier ist völlig in Ordnung. Auch wenn es, glaube ich, unterm Strich ein Auto und ein, zwei Figuren vielleicht weniger gibt. Wo fangen wir an? So viel zu tun. Also, gucken wir auf die Packung vor allen Dingen. Da sehen wir erstmal natürlich die Werkstatt in aller Pracht. Wobei ein großes Problem ist natürlich schon, ihr seht es hier, auf den Packungen, wie soll es auch anders sein, ist ja logisch, würde ich auch so machen, muss man auch so machen, haben sie natürlich Hintergrunddesign drin und dadurch wirkt das Ganze irgendwie mächtiger, als es ist. Ne, schöner Betonboden und hier die Fabrikwände mit Stahlträger oben drin. Das sieht natürlich nach mächtig was aus. Es ist in Realität ein bisschen weniger. Customize your cars haben wir drauf, sprich, gestalte deine Autos individuell, passe sie an. Und das sehen wir hinten drauf. Da haben wir einen sehr großen Teil diesem Thema eingeräumt, wobei die Customization, also die Anpassungsfähigkeit der Autos oder Anpassbarkeit, nicht bei den Front- und Heckteilen endet, wie es hier jetzt vielleicht dargestellt ist, sondern man kann theoretisch natürlich fast alles ändern an diesen Autos, einschließlich Motor und so weiter. Gucken wir uns aber gleich an. Da haben wir noch ein paar Feature-Szenen, vor allen Dingen nicht vergessen, man kann natürlich am Ende auch mit den Autos Rennen fahren. Das ist ja irgendwie auch der Sinn des Ganzen. Wir haben 2 Anleitungen. Das Set ist ab 6 Jahre. Mein 4-Jähriger hat's, ich würde sagen, unter Anleitung und mit ein bisschen Motivationshilfe hat er es gut gebaut bekommen. Also die Techniken sind in Ordnung, die angewendet werden. Es ist nur halt nicht wirklich ersichtlich, was da gerade passiert und was da gebaut wird für einen 4-Jährigen. Das kann man aber Lego nicht zum Vorwurf machen. Das Set ist ab 6. Ich finde, sie gehen auf ihrer Website ein bisschen häufig drauf ein. Eure Kinder können dann in die Welt des Tunings einsteigen und so. Da ist schon ein bisschen die Frage, welcher 6-Jährige wirklich so intensiv in dieser Welt drinsteckt oder Fast and Furious schon gesehen hat oder sowas. Bin ich ein bisschen skeptisch, aber es brummt und knallt und man hat Motoren und Werkstattgeräusche und ich weiß nicht was. Und das finden, glaube ich, 6-Jährige auch durchaus irgendwie anziehend und interessant. Insofern passt das wahrscheinlich von der Zielgruppe gerade so. Ja. Wirklich jetzt die Spielzielgruppe, die weiß, was sie hier tut, die wäre wahrscheinlich schon jenseits der 10 Jahre. Aber ein 6-Jähriger wird sicherlich Spaß damit haben. Wir haben ein paar Sticker dabei und das sind aus meiner Sicht dann schon vielleicht ein bisschen viele. Man kann diskutieren, es ist natürlich eine Menge an Modularität drin. Das heißt, es hätte auch viel, viel schlimmer kommen können vom Stickerbogen her. Aber dadurch, dass hier auch einige sehr schöne bedruckte Teile dabei sind, fragt man sich halt doch, warum nicht noch viel mehr bedruckt wird, vor allen Dingen, wenn es essentielle Teile wie ein Heckspoiler oder sowas sind. Da ist dann schon die Frage, hätte man das nicht schöner hingekriegt. Aber 6 Plus ist ein Spielset, würde ich jetzt mal niemandem zum Vorwurf machen, ist in Ordnung, denke ich. Gerade noch so. Figurenmäßig gucken wir es uns an. Wir haben eine Rennfahrerin die ich falsch rumstehen habe. Cool. Ich dreht euch den Hintern zu. Nett. Jetzt richtig. Also anständig mit coolem Cap und angeschlossenem Pferdeschwanz. Wir haben einen Oktanmechaniker, diesen Rennfahrer mit Helm auch jeweils. Weg ist er, bleibt auch verschwunden. Das sind immer diese Sachen, die ich dann hinterher, wenn ich das Video nochmal anschaue, um es zu checken, dann denke ich dran, ach ja, der Helm ist dir runtergefallen, den musst du vielleicht noch suchen gehen. Das ist ganz praktisch, wenn man sich die Videos hinterher nochmal anschaut. Und wir haben diese Schweißerin mit Print auf dem Schweißervisier, die
Rückenprint, nichts Spezielles dabei. Ich zeige es euch jetzt nicht. Die Schweißerin, muss man sagen, habe ich allerdings geschummelt. Die sitzt im Rollstuhl. So. Klassischer Lego-Rollstuhl mit dem Unterschied, dass er ein Schweißgerät dran hat noch. Und das finde ich irgendwie echt wie immer. Ne? Ich habe es beim Nudelladen erwähnt. Ich finde es wirklich cool, dass Lego diese Inklusionsthemen eben mit reinbringt, damit man mit den Kids drüber reden kann. Ein Sechsjähriger, der wird ungefähr wissen, was mit einem Rollstuhlfahrer oder einer Rollstuhlfahrerin passiert ist oder warum sie im Rollstuhl sitzt. Aber als Thema immer mal wieder das anzusprechen, vor allen Dingen es auch auf normale Art und Weise, ohne dass man es besonders erwähnt oder besonders heraushebt, in diese Lego-Welt integriert, finde ich das absolut lobenswert und völlig fein. Schauen wir uns die Werkstatt an. Wir gehen von Kleinkram zu den wichtigen Sachen. Wir haben 2 verschiedene Motoren dabei. Ich verstehe von Tuning ungefähr so viel wie mein 4-Jähriger, also fragt mich nicht. Kein Schimmer, was das für Teile sind und was das ist, aber es sieht schick aus in den Motorräumen. Ich habe mir sagen lassen, in einem anderen Review habe ich das gesehen, dass das hier wohl der Mann klang sehr überzeugt, ein Ferrari-Motor sei. Ja, wenn das so ist, schön. Wenn nicht, dann habt ihr es nicht von mir geschenkt. Die Farbe, warum ich rot mache, wir werden uns gleich noch ansehen, was für Farben hier verwendet werden. Ich hätte vielleicht eine andere Farbe genommen. Wir haben eine Menge Flame Yellow Orange. Wir haben Bright Bluish Green. Ich muss mir die Farben rausschreiben. Und wir haben Bright Reddish Violet oder auch einfach Magenta. Und davon jede Menge in diesem Set verbaut. Grundsätzlich aber fein. Das passt in die Welt hier. Ne? Das ist jetzt nicht das Thema, wo ich sage, wow, Einhorn und so. Ne? Das ist völlig in Ordnung, finde ich. Wer anders wird sich vielleicht drüber beschweren. Oder eben nicht. Wir haben einen, instinktiv will ich Roboter sagen, aber es ist, glaube ich, einfach nur so ein Werkstattkran, den man hinschiebt und da packt man dann den Motor hier oben drauf. Und dann fährt man den Kran manuell dahin, wo er hingehört und lässt den Motor in den Motorraum ab. Also ich glaube nicht, dass es ein Roboter ist. Mein Sohn fand, es ist ein Roboter. Sieht ein bisschen auch aus wie ein Skorpion. Ganz cooles Teil. Nehmt euren Kindern die Illusion, ich sagte, es ist ein Roboter. Passt. Dann haben wir diesen Trolley. Auch mit einer Menge Werkzeug dabei. Ziemlich cool. Wir werden uns demnächst die 101049 von Bluebricks anschauen, die große Tankstelle. Die ich meinem Sohn zu Weihnachten geschenkt, weil ich es so cool fand, wie viel Werkzeug dabei ist und dass man da so Werkstattmöglichkeiten hat und so. Und da haben wir das eben auch drin. Ne? Jede Menge Kleinzeug, jede Menge Graffel. Das finde ich echt cool. Wir können oben hier noch den Schweißerhelm draufsetzen. Ich kriege die Tür jetzt gerade nicht zu, wie ihr gemerkt habt. Da ist ein Akkuschrauber drin. Sehr cool, typischer Werkzeugwagen. Und dann haben wir die Werkstatt an sich. Die kann man auseinandernehmen. Zur Technik, Achsen einfach befestigt. Wir haben oben große bedruckte Fliesen. Falsch, sie sind nicht bedruckt. Große Fliesen, unbedruckt, mit Sticker. Was ein bisschen schade ist, weil hier haben wir sehr schöne Steine, sehr schöne Bricks, die bedruckt sind. Ja, das ist so eine Art Blaupause oder was, die hier an der Wand ist. Und dann können wir das hier drehen und können eben das Auto modularisieren. Sozusagen können die dann da drum rumstehen und besprechen, was sie tun werden mit dem Auto. Ihr seht links und rechts die Teile wackeln, in der Mitte das nicht. Das liegt daran, dass das in der Mitte an einem weiteren Turntable oben befestigt ist, während die äußeren lediglich eine Fliese oben haben und nicht nochmal befestigt sind. Finde ich ein bisschen schade. Eigentlich baulich hätte das, wenn ich es nicht jetzt völlig falsch denke, problemlos funktionieren können. Hat man sich halt gespart. Finde ich ein bisschen schade, aber einen 6-Jährigen juckt das nicht. Was mich jetzt jucken würde, ist, was ich schade finde, weil es noch mehr Spielmöglichkeiten gegeben hätte, hätte man die Seiten auch noch bedruckt, hätte man, also vor allen Dingen die, ne, wir haben jeweils 4 Optionen für Front und Heck, dann wäre es natürlich cool gewesen, wir hätten hier auch jeweils 4 Optionen gedruckt. Ich verstehe, warum es nicht geht, dass man diese Seiten nicht zwingend genauso gut bedrucken kann wie die anderen Seiten, aber es wäre halt cool gewesen, wenn man es schon so macht, dass man es von allen Seiten, ne, dann macht man es halt eine Ecke größer und bedruckt es von allen Seiten. Aber an und für sich, hey, Kids haben mit sowas einen Riesenspaß, ne? Das ist ein geiles Teil. Da kannst du dich alleine oder, keine Ahnung, ich hätte mich da als 6-Jähriger, glaube ich, eine Stunde mit beschäftigt, allein schon. Dann haben wir auf der anderen Seite dieses Werkstattmoduls so ein Regal mit verschiedenen Kleinigkeiten. Wir können hier die Motoren reinsetzen auf Jumperplates. Wir haben ein bisschen Werkzeug wieder, einen Stift, eine Tasse, hinten 2 Farbdosen
Oben leider auch wieder diese bestickerte Fliese, die uns, wo wir wirklich aufpassen müssen, dass wir sie genauso bestickern wie die, sonst sieht es nämlich plötzlich sehr dumm aus. Und wir haben hier leider bestickert einen Slope mit so einem Zeichenbrett, wo man angezeichnet hat, was man jetzt als nächstes tunen wird. Finde ich sehr schade, dass man das mit dem Sticker gemacht hat. Klar braucht man dieses Teil nur noch in diesem Set und sonst nie wieder, aber es wäre cool gewesen als Print. Und Slopes bedrucken war ja eigentlich eine von Legos ersten Übungen. So, und dann haben wir 2 Regale. Das viele bunte, was ihr hier seht, was ihr jetzt vielleicht auch auf den ersten Blick nicht zuordnen könnt, sind die Fronten und die Heckteile dieser Autos. Ansonsten sehen die Regale baugleich aus. Das ist mit solchen Hinges. Ja, kann man das kippen. Es ist natürlich, ne, also riesen leeres, da ist kein Gewicht hinter, nichts. Das sind einfach 2 große leere Teile. Und dann haben wir diese Rampe. Das Auto kann rauffahren natürlich, aber es wird aufsetzen. Ja, es setzt hier auf. Stört nicht, der Kleine schiebt es einfach weiter. In der 101049 von Bluebricks gab es eine sehr geile Hebebühne, die wirklich dann auch man umklappt und dann steht das Ding so einen halben Brick höher. Das hier ist einfach nur eine Rampe und ich finde es schade, dass man nicht vielleicht sich auch so eine Hebebühnen-Mechanik ausgedacht hat dafür. Das wäre ganz cool gewesen, aber ansonsten ist das völlig in Ordnung zum dran bauen. So, dann haben wir die Autos. Super bunt. Das hier sind Sticker, sehr schade. Das hier sind keine Sticker, also die Dächer sind Prints. Ich finde, das hier erinnert mich ans Mr. Beast Logo, irgendwie total. Also, keine Ahnung, das ist so offensichtlich, das Mr. Beast Logo, das kann fast schon kein Zufall sein, muss ich sagen, von Lego. So eine versteckte Co-Promo, Cross-Promo. Vorne diese kleinen bedruckten Studs, die haben wir schon mal gesehen. Ich kann das Set gerade nicht sagen, es war auch eine andere Farbe, aber es gibt sie grundsätzlich schon länger mit diesem Gesicht, mit dem Licht drauf. Wir haben Aufkleber auf den Kennzeichen natürlich. Und dann können wir die Motorhauben abnehmen, beziehungsweise hier, das ist natürlich ein Heckmotor, können wir hier abnehmen, können dann die Teile rausnehmen und können diese anderen Motoren reinsetzen. Ja. Genauso hier vorne. Können wir dann den reinsetzen. Wunderbar. Das geht. Jetzt kann man natürlich sagen, das ist kein herauszustellendes Feature, weil es ist eigentlich etwas, was ich bei Lego für selbstverständlich erachte, dass ich modularisieren kann. Es ist aber halt natürlich schon klar, dass es hier auch wirklich so gedacht ist, dass man das macht. Also die Motoren soll man anpassen. Was ich übrigens gerade sehe, es ist ein Set, das das Autothema hat. Das hält Lego aber nicht davon ab, natürlich auf die Sitze zu verzichten. Braucht man in einem Sportwagen ja auch gar nicht. Aber den Boden hätte man doch rückschließen können, finde ich. Wenn die jetzt über eine Schotterpiste fahren, dann kriegen die von unten gut Kiesel in den Popo, die da drin fahren. Das ist bei dem Auto genauso. Ne? Da ist ein Loch drin. Sieht ein bisschen kurios aus. Ne? Kann man runter auf die Straße gucken, während man fährt. Cool. So, das Hauptfeature natürlich, klar, theoretisch könnt ihr auch hier diese Seitenteile abnehmen und tauschen. Aber das Hauptfeature, wie Lego es ja auch auf der Rückseite darstellt, ist natürlich, dass wir die Frontteile und die Heckspoiler abnehmen können einen anderen dran setzen hier aus dem Fundus. Ich setze jetzt mal die beiden extremsten dran. Vorne so eine Schneeschippe, hinten dieser riesen Aufsatz. Sieht von hier, finde ich, gar nicht mal so verkehrt aus. Aber so rum sieht es ein bisschen affig aus oder von der Seite. Wir können natürlich auch das untereinander tauschen. Dann hat hier das türkise Auto hat halt ein Flame Yellow Orange Schnauze. Oder hier dieses etwas mächtigere Stück mit leider einem Sticker wieder drauf. Super schade, dass diese Fliese nicht bedruckt ist. Aber das ist eben so. Und so können wir das halt untereinander tauschen. Ja, ich breite hier mal die gesamte Pracht aus. Wir haben 4 unterschiedliche, in Anführungszeichen unterschiedliche, sage ich jetzt noch was zu, Schnauzen. Und wir haben 4 unterschiedliche Heckteile. Dazu haben wir mit diesen, Lego hat das Teil Lufthutze genannt. Ich kenne mich mit Tuning, wie gesagt, nicht aus. Oder mit Autoteilen. Eine Lufthutze ist anscheinend hier dieses Teil
habe ich mir sagen lassen. Wunderbar. Haben so 3 verschiedene Arten von Motorblöcken. Und dann können wir schon hier ordentlich was customizen, sprich anpassen. Da ist schon was los. Mein Hauptkritikpunkt wäre an diesem Set eigentlich, dass ich finde, dass die Optionen, die man hier gegeben bekommt, sie sind alle irgendwie in denselben Farbwelten grundsätzlich unterwegs, was ja auch Sinn macht. Sie sehen alle nicht so wahnsinnig unterschiedlich aus. Also hier wäre doch irgendwie noch ein Heckspoiler der so ein bisschen nach hinten rausgeht oder sowas, der so ein bisschen aerodynamisch nach hinten so Flügel hat oder so. Irgendwas, was auffällt. Ja, wo man sagt, ja, das ist ganz anders. Ne? Das Ding hier ist nicht schön. Aber man sieht den Unterschied wenigstens. Ja? Aber ich finde hier zwischen den Teilen zum Beispiel, wenn man jetzt mal von der Farbgebung natürlich absieht, das finde ich sehr ähnlich. Und da finde ich, man hätte noch so eine Ecke weitergehen können. Eine Ecke mehr Wildheit reinbringen. Dann wäre es perfekt gewesen. Einen 6-Jährigen oder 7-Jährigen wird das nicht interessieren, der hat Spaß damit. Das ist natürlich mega cool vom Feature her, auch mit diesen C-Clamps hier überall, dass man das da andockt. Würde mir wirklich wünschen, sie setzen dieses Thema auch in anderen Welten noch um, die sie haben von Lego. So eine Space-Welt zum Beispiel. Das wäre doch mega, wenn wir das da auch hätten, die Raumschiffe anpassen könnten. Oder wegen mir auch in der Piratenwelt oder sonst wo einfach mehr, oder in der City, ja, die Häuser, nicht einfach nur so eine Scheinmodularität machen, wie es jetzt bei den Polizeistationen ist. Ja, du kannst das Stockwerk auch tauschen oder so. Wen juckt, das ist dasselbe Stockwerk wie vorher. Ob das jetzt oben oder unten ist egal. Aber einfach so echte Modularität reinbringen. Das würde mir Spaß machen. Und dafür ist Lego eigentlich ja mal richtig bekannt gewesen. Und vielleicht entdecken sie es jetzt gerade wieder und das wäre sehr schön. Ja. Die Idee dahinter ist wirklich gut. Was mir persönlich noch nicht gefällt, ist, nochmal, also vom Preis her, paar und 30 €, finde ich, guckt euch das an, ihr kriegt schon eine Menge und vor allen Dingen kriegt ihr den Spielspaß. Ja, das ist schon in Ordnung. Ihr habt 2 Flitzer dabei, ihr habt diese Rückwand dabei, ihr habt die Modularität, 4 Figuren. Das ist in Ordnung vom Preis, ist jetzt kein totaler Schnapper, aber es geht. 50 € sind absurd, finde ich. Also bitte bloß nicht im Lego-Shop kaufen. Aber wenn ihr euch das mal hier anschaut, das ist halt nur so eine Kulisse. Und früher mal hast du Baseplates gehabt. Du hast Platten gehabt, auf denen das Ganze stand, sodass du auch, wenn du zum Beispiel Teppichboden hast, deine Figuren halt hinstellen konntest und die fielen nicht um und sowas. Und das finde ich schade. Ne? Man hat so dieses Gefühl gehabt, das gehörte zusammen. Und heute hat man bei vielen Lego-Sets eher das Gefühl, ja, das ist so eine Sammlung von Plates, die man nebeneinander stellt, aber die könnten genauso auch völlig verteilt im Raum sein. Und es ist kein geschlossenes System mehr. Und klar, man hat jetzt hier diese Technikachsen, aber ich glaube, ihr versteht, was ich meine, wenn ich das so darstelle. Mir fehlt dieses Gefühl, du hast hier eine Werkstatt, eine richtige Werkstatt, wo ich meine Speed Racers und sowas auch reinpacken kann und parken kann und habe wirklich umbauten Raum mit Wänden vielleicht, mit einem Dach, wo ich ein bisschen Action habe. Eine Garage halt einfach. Und nicht nur eine Kulisse. Das hier ist ja keine Garage, es ist eine Kulisse. Und das finde ich schade. Hätte man nicht vielleicht für den Preis, aber dann macht halt 100 € Set draus, macht eine richtige Werkstatt draus. Das wäre richtig geil gewesen. Aber so, für den Preis an für sich in Ordnung. Lädt natürlich schneller dazu ein, dass man es auseinander nimmt einfach und weg in die Kiste und fertig. Ne? Ohne Baseplate und ohne irgendwas, was das Ganze so zusammenhält. Es ist halt ein Haufen Einzelteile. Und das ist schade. Genau. Ich glaube, das waren so meine wesentlichen Punkte zu diesem Set. Durchaus eine Kaufempfehlung, gerade auch wenn euer Kind sich für Flitzer interessiert oder sich gut mit sowas lange beschäftigen kann, denke ich, ist das vollkommen in Ordnung, das so zu machen. Ich hoffe, ich konnte euch heute ein paar Insights mitgeben, ein paar Impulse. Mich würde schon interessieren, was denkt ihr? Ist das so, teilt ihr diese Ansicht, dass die Customization hier an sich cool gelungen ist von der Idee her, aber man noch einen Schritt hätte weitergehen können? Und würdet ihr euch das auch in anderen Sets wünschen? Und wenn ja, in welchen? In welchen Themenwelten könntet ihr euch sowas vorstellen? Schreibt es mir in die Kommentare, würde mich sehr interessieren. Und wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir ein Like da oder sogar ein Abonnement. Die kosten euch nichts und helfen mir, diesen Kanal am Laufen zu halten und noch mehr Menschen zur Verfügung zu stellen. In diesem Sinne hoffe ich, ihr habt eine schöne Woche. Ich danke euch sehr fürs Zuschauen. Ich würde sagen, macht's gut
und vor allen Dingen bleibt gute Menschen.